Tina und der Pfarrer redn nur emal miteinander, bis dass gewiss wissend, dass koas vom annern mehrer möcht als wie e schöne Freundschaft. An Rolli sei preißische Pflegtochter und der Till machen se für en Brei zum Deppen und laufend als Flaschen umeinander, damit dass Billetten kriegen für ehrner Lieblingsmusi. Danach stellt sich außer, dass des die falschen Billetten hant. Aber im Netz können se's gegen die richtigen umtauschen. Wie der Lenz grad beim Gregor is und Kathi beim Brei aushilft, muss der Kleine auf einmal so keichen, dass er halbert erstickt und ins Spital gefahren wird. Zum Glück bessert sich des aber danach gleich wieder. Der Pfarrer schenkt der Sarah e Los von der Lotterie und mit dem gewinnt's 200 Euro. Die spendiert's nachher wieder am Pfarrer, weil ihrer der Wahrsager des so eingeredt hat. Der Philipp is hinter em Weibsbild her und traut sich net. Wie's heimgeht, lasst er's Handy liegen und er hofft jetzt, dass der anruft. Stattdem ruft aber derer sei Großmutter an und holt des Handy nachher da. Der Joschi bildt sich ein, dass die Laura auf eam steht, aber die sagt eam, dass da nix dran is. Die Uschi und sei Alter feiern nur einmal ehrner Hochzeit mit allem, was dazugehört, auch mit einem Junggesellenabschied für eam und für sie. Und Kathi macht en Brogader. Am Abend vor der Feier sperrt der Stadler en Hubert unversehens in en Lieferwagen ein. Aber am anderen Tag wird er nachher nur bei der Zeit am Festl angeliefert. Da wird Minigolf gespielt und gefressen und gesoffen und tanzt und der Pfarrer geht auch sein Segen dazu.